Mein Name ist Daniele. Ich bin seit über 30 Jahren leidenschaftlicher Motorradfahrer, sowohl auf der Straße wie auch auf der Rennstrecke. Und ich bin der Dad von diesen zwei Jungs. Hallo zusammen, ich bin Andrea, ich bin 18 Jahre alt, fahre auch seit circa 3 Jahren Motorrad. Ich bin auch schon seit sehr klein auf riesiger Motorradfan. Hallo miteinander, mein Name ist Tiziano und ich bin 16 Jahre alt. Ich bin auch großer Motorradfan und fahre seit ungefähr einem Jahr Motorrad. Ich bin der Bruder von Andrea und der Sohn von Daniele hier. Das war's jetzt erstmal zu uns. Falls ihr noch weitere Fragen habt zu uns oder auch zur Zukunft von Race Gen X, schreibt es gerne in die Kommentare. Wir sehen uns beim nächsten Mal und ich freue mich sehr auf die Zukunft. Ciao.